Jo Lüt, hier ist übrigens der Maurice. Wir sind hier im Säntis Park drin. Ich habe Maurice ein Guetschi letztes Jahr geschenkt, um Minigolfen gehen. Ich habe mir gedacht, wir gehen in den Säntis Park Minigolfen. Da sind wir noch nie gewesen. Da im Kinderparadies, zwei 20-Jährige gehen noch ins Kinderparadies. Ist doch normal. Ja. Viel Spaß. Viel Spaß, ich werde gewinnen. Da ist noch viel los. Ich fange an, nachher kommt der Simon. Immer so weiter. Zwei. Beide haben 2 Punkte. Nein! Nee! Es ist einfach hingegangen. Einen Punkt. Finde ich cool. Der Simon rockt die jetzt ab. Die Blume. Ui. Nice. Willst du noch etwas sagen? Ja, die Blume. Leider nicht. 2 Punkte. Hier ist übrigens der Maurice. Jetzt kommt der vierte. Jetzt habe ich richtig Angst. Die Bahn wird nicht lustig. Probieren wir es mal. Ja. Wie? Oh, was? Was? Der erste Schuss. Oh. Nice. Jetzt habe ich richtig Angst. Die Bahn wird nicht lustig. Oh. Nicht lustig. Oh. 50. Jetzt gehst du einfach auf. Sicher. Hä? Da mache ich sie jetzt richtig intelligent und tue von der Seite schiessen. Das gilt nicht, das haben wir nicht gesehen. 2 Punkte. Gut. Dritt. Obwohl der zweite gilt nicht. Oh, 3 Punkte. Ja. Drei Punkte. Ist drin! Ja. Das ist auch ein Einer. Super. Ui! Oh, gut. Simon, hier sind zwei krasse Siechen. Still checking in the place, still cold. Moving in the way, no place, no snow. Let's go! Ui! Oh. Schön gratis. Nice. Beim ersten. Ui, jetzt mache ich mal die Kamera ab. Beim dritten Mal Hat er die Kamera abgestellt und gesagt, ich sollte mal ohne Kamera, ohne Filme schiessen. Und dann habe ich es genau geschafft. Ja, mein vierter Punkt bei dieser Brand gilt zwar, einfach haben wir es nicht gefilmt. Jetzt kommt der sechste Versuch. Oh, gut! So, mit 50:53 habe ich schlussendlich gewonnen. Viel Spaß, ich werde gewinnen, ich werde gewinnen. In dem Fall würde ich sagen, Peace, ich bin der Maurice gewesen. Simon. Bis zum nächsten Mal. Schönen Morgen, Mittag oder Abend. Kommt darauf an, was ihr gerade habt. Genau. Lasst es bambeln und tschüss.